Hallo und herzlich willkommen zur nächsten Folge Let's Play Together Minecraft. Die letzte Folge von unserer Mining-Woche, wo wir jetzt jeden Tag ein Video hochgeladen haben, wo wir am Minen sind. Genau. Ja. Und dann wird wahrscheinlich auch langsam aufhören. Genau, nachher machen wir wieder normal weiter, weil wir haben jetzt etwa genug und ich komme da fast nicht durch. Wir haben fünf Diamanten. Wir haben so gesagt, wir tun jetzt etwa noch ein Stack Kohle auftreiben. Ein Stack, Diamanten. Nein, ja, mindestens ein Stack Diamanten. Nein, etwa ein Stack Eisen und dann Ich gehen wir bräuchte jetzt noch die Spitzhacke. noch eine. Für dich. Das habe ich natürlich gewusst, dass er noch eine hat. Darum habe ich es auch gerade zu dir gesagt. Das haben wir ja nicht schon vorher gesagt. Zack, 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 zack. Wir steigen da wirklich unhure schnell mit Kohle abbauen. So. Kollaborationen. Ah, komm da mal beschützen. Ich hätte keine Axt, damit ich kann verteidigen. Ein Eisenaxt. Ja. Nein, Stein. Ja, dann bringt es ja nicht viel mehr als ein Steinschwert. Das könnte ich dir auch noch geben, sonst. Willst du ein Steinschwert? Nicht willst du die Pilze mitnehmen? Ich mag Pilze. Kannst du das Wasser stoppen? Was? Ah, mach ich. Ich lade noch da ein bisschen Eis auf den Kopf gefallen, ist gut. Wie es? Ah ja, gut. Wenn es dann runtergeht. Der kommt nicht an dort. Der, der noch in der Decke ist. Kommst du an den an? Ja. Ja. Meine. So. Ah, da unten wäre Lava gewesen. Oh, jetzt hast du schon gemeint, ich hab's freigelassen. Ich möchte jetzt mit diesen Diamanten fünf Diamanten. Wenn wir die Diamanten aufteilen. Wenn einer stirbt, meinst du? Ja, aber wenn der eine stirbt. Also, gib mir die Hälfte. Einen noch spalten. Dort könnte Lava sein, gell? Nein, ja, ich hab's erst im Nachhinein gemerkt, ja. Unter dem Lava könnte es Lava haben und du grabst dort einfach so ein bisschen rum. Ich habe ja einen halben Diamant, das kann mir nicht passieren. Ach, ist In gut. Gottes Segen. Sag dir eins, wenn du uns unten verreckst. So, da nimm die zwei Ja. Diamanten. Drüber dich. Ah. Ja. Ist die So. Schwester. Da tun wir haben wir ausgelichtet, das ist gut. Da ist noch Kohle, das können wir abbauen. Oh, da hinten hat es ja mega die grosse Höhle. Ey. Das ist noch. Dort hat es noch Eisen. Ja. Was? Die vierte Folge. 50. Ich hoffe, sie beißen durch das ein bisschen rauf, die Woche. Wie aus meinst du so? Ja. Das sollte es theoretisch ja schon. Ich meine, ihr sind sicher so Schauer. Schauer. Ja, unsere Schauer. Unsere Schauer. Schauer sagen, das ist doch gut. Oh, schau, Lava kommt mir gerade rein. Ja. Also gut. An alle unsere lieben Schauer, wenn wir langsam zurückgehen. Also das ist Wir eigentlich sind bei 3 Minuten, die Folge. an dich. Jo, ich bräuchte einen Beschützer da. Was? Ein Beschützer? Ja, kommt sofort. Wo bist du? Da. Sehen die nicht? Siehst du meinen Namen nicht? Nein. Aber ich weiss, glaub, dass du da unten ins Loch hineingegangen bist. Nein, bist nicht. Ich bin da. Wie komme ich da wieder rüber? Wo? Da in der grossen Höhle, da. Ah. Ja, also ich bin auch in der grossen Höhle, gell? Nur so. Ja, es ist alles ein bisschen... Sind wir da aber schon gegangen? Wenn's Dass kein... dort unten ein Fackel ist. Ah, zwei Skelette. Oh. Also warte, dein Beschützer kommt. Oh, jetzt habe ich, glaub, dich Ich geschlagen. bin die anderen. Was? Welches? Beide tot. Ah, falsche scheinbar. Du laufst mir immer vor die Ich habe Nase. einen Bogen und da kann drei Pfeile mir. Okay. Und ich muss essen. Was ist Bogen? Ich kann einen Bogen bekommen, ja. Willst du ihn haben? Oh, ich habe zwei Pfeile sogar. Schon gut. Aber sind wir jetzt dort hinten schon? Oh, schon Hier. wieder. Ganz viel Pfeil drin im Fall. Ah, Hilfe, du hast auch ausgelassen. Schau, dass du mich nicht umbringst. Stirb! Also Pfeilbogen wäre vielleicht gleich noch nicht schlecht gewesen, hä? Der Dylan ist noch ein Fledermaus. Was ist das, ein Creeper? Das war meine letzte Fackel gewesen. Ein Creeper dort hinten. Creeper. Oh ja. Hallo! Du bist eigentlich ein schlechter Bodyguard. Wieso? Du lässt die ganze Zeit. Ah, das ist schon wieder ein Skelett. Ah, der hure Canyon geht ja nach hinten. Ja. Wir sollten, glaub, da langsam weg. Ich bin da schon am Zeug abbauen. Ja, schon, aber Ich bin da am Nein. runtergehen. Da sind wir schon mal gewesen, oder bist du schon mal gewesen? Ja, voll, da sind wir schon gewesen. Und da, wenn wir da raufgegangen wären, So, kein Essen mehr. dann wären wir in den Canyon reingekommen. So, grad so. Das ist ein praktischer Faktor, ich weiss. Okay. Schau dich mal an. Warte. Man sieht, dass du in harte Kämpfe verwickelt gewesen bist. Ich bin auch ein Härte, weißt du. Ich bin raufgegangen im Canyon, gell? Ah, ich hab dich grad gesucht. Spinne, Spinne, Spinne. Geh weg von mir. Schützer habe ich da schon einen harten Job, hä? Da ist noch irgendwo ein Skelett, das von oben kommt. Wieso kommen die von oben? Von Weiss woher nicht. vor allem? Hast du nicht gewusst, dass Himmelsskelette können fliegen? Nimmst du Pilz mit? Ja. Ja, okay, da geht's dann weiter. Das, wo oben an der Decke und so kommt, können wir ein anderes Mal holen. Ja, ich glaube nicht, dass wir das Wenn müssen wir- Ich meine, Kohle habe ich aber ein Tag dabei. Eisen 39, dann sind wir da. 10 Minuten haben wir nicht gut schlecht. Ah, 2 Creeper und Und? ein Zombie. Oh, ich schau von da zu. Die laufen gerade in die Wand rein, weil sie dir nachher wollen und nicht mir. Ich schiesse den Zombie, ich schiesse den Creeper. Ah, du bist dort. Schaffst du? Er läuft verdammt komisch. Aber nicht mich, gell? Ja, du musst ihm schon Critical Hit machen. Ah, ja, das bin ich gsi. Hey, schon wieder! Sorry. Leben, wenn der jetzt explodiert. Ich hab keinen mehr, ich hab keinen mehr. Ich meine ja nur, weißt du, aber. Kann ich jetzt meine Pfeile wieder aus dir rausholen? Die will ich wieder. Ah, jetzt ist der tot da unten. Da ist schon wieder ein Zombie. Schau, Das da kannst du den Pfeilbogen haben, wenn du zu mir läufst. Ja, jetzt wo kein Pfeil mehr hast, gell? Ja, du hast vielleicht noch. Nein. Das ist so marktwirtschaftlich denkt. Wieso sind da unten schon Fackeln? Ja, gell? Marktwirtschaftlich. Und der Pfeilbogen hat eh fast kein Leben mehr. Oder wie man dem sagt. Ah, Skelett. Was machst du jetzt da unten? Ich kann wollte XP holen. Und geht's dort unten irgendwie weiter oder so? Ich hab keine Ahnung, da müssen wir aber schon mal gewesen sein irgendwie. Ah, ich weiss, da haben wir, glaub, voll gestartet da unten. Ah, okay. Ja. Kommst du irgendwie wieder rauf oder so? Ich mach Hochstapler-Methode. Okay. Gehen wir jetzt mal zurück. Wo Ich hab noch kein Stack Eisen. An 24. Und du? Hast? Wie? Was hab ich? Hast du? Ich hab 39. Aber da vorne hat's grad so. Gehen wir da noch schnell ein bisschen vor. Ah. Ja. Weiss nicht. An so meine Bedenken. Dort oben ist ein Creeper, gell? Eben. Ich sehe ihn aber nicht. Ah doch. Es hat sogar zwei. Baust noch das ab und dann gehen wir mal zurück. Ist gut. Hat's da vorne keine gute Sache mehr? Ja, sie gehen wir zurück. Also weißt du noch wo durch? Sicher, oder? Ja, ich weiß schon, wo durch. Weil ich, wenn wir näher von diesen vielen Wegen einfach. Ich weiss, dass es Weg hat. So viel weiss ich. Ja, unten der wäre vielleicht fast schneller gewesen. Was? Aber Ja. egal. Da wird eben so ziemlich alles wieder verbunden. Ein bisschen. Ich glaub's einfach, gell? Ich hab keine Ahnung, wo wir durch müssen. Ja, sehen wir dann. Ja, nein, es scheint, glaub ich, schon richtig zu sein. Da ist ein Cobblestone, hast du mit dem irgendetwas markiert? Nein. Aber wir laufen jetzt mal da durch. Das ist sicher falsch, weil so der so ein dunkler Raum sind wir gerade nicht gelaufen. Aber wenn wir hier ganz grossen Raum. Ah, obwohl. Doch, ja, jetzt weiß ich, wo wir sind. Wir müssen nämlich genau. Warte schnell, jetzt muss ich überlegen. Du hast Da, ja, da hinten zurück. Wo? Da. Da? Ja, genau, da habe ich eine Fackel und die hat den Creeper weggesprengt. Von da oben sind wir gekommen und da hinten geht's zurück. Da oben. Ich höre Lava. Tada! Ah, ja, wenn wir so einen Weg nicht findet, weißt du, ist schon klar, wir machen immer so mega kleine Eingänge irgendwo. Das wir's nicht mehr. Komisch, ja. So. So. Ich kann noch voll essen. Aber ich kann trotzdem. Ah, da jetzt nicht. Gehen wir ganz auf und machen irgendetwas anderes. Irgendwie kann ich nicht rennen. Ah, doch, jetzt. Du kannst nicht brennen. Rennen. Sprinten. Okay. Wow, hey, das hätte ich jetzt gerade rausnehmen. Du hast, glaub ich, sowieso. Wenn wir das da oben in das Ding rein tun. Alles aufnehmen? Ja, Ah. ausser, ja, da können wir schon noch ein bisschen Ding drin lassen. Kohle. Aber so viel wie möglich aufnehmen, ja. Ja, Nein, ich kann alles. Ich nehme alles Wertvolle. Okay, brauchen wir nicht. Ja, aber so ein bisschen Crabstone und so können wir echt anlassen. Ja, so. Genau. Ja, Ja, so. von mir aus, egal. Gehen wir auf. Für mein Das können wir da lassen, ich bin einfach alles rausnehmen. Es ist wahrscheinlich Nacht, weil die Sichtweite ist nicht so weit. Aber das ist nur eine Vermutung. Ah, Hä? Nether! Nein. Wenn wir ins Nether noch gehen, die Folge. Ich glaube nicht. Wenn wir Mach da mal. alles eingesortiert haben und in den Ofen da haben und so. Könnten wir schon noch schnell einfach so eine Welt generieren lassen. Schauen, was so läuft. Wir haben da easy viel laufen. Ja, easy. Ich kann easy in den untersten da. Ich tu mal alles mit Kohle füllen. Da hat's auch noch So easy. auf der Seite. Tun wir auch mal die innersten rum. RC. Blöcke haben wir wahrscheinlich. Kies, oder? Ja. So. RC. Dann haben wir gerade mal Diamanten. Wir haben cool viele Diamanten geholt in dieser Woche. Wie viel haben wir eigentlich insgesamt? Viel. Insgesamt viel. Du hast 2, ich habe 8 haben wir. Hat's da noch irgendwo Kohle drin? Ah, bö. Kohle habe ich in alle die drei, ja genau, die, die jetzt brennen. Ich kann einfach rausnehmen. Was habe ich jetzt wollen? Ich habe es wahrscheinlich gar nicht rausgenommen. Haben wir irgendetwas verarbeitet oder so? Ich habe ja noch 2 Diamanten. Nur bei RC. Boah. Ich tue jetzt auch da rein, weil ich nicht weiss, was das erst hinkommen würde. 8 Diamanten. Emeralds auch da rein, oder? Ja, Grauerz. Was haben wir noch so? Trapstone habe ich noch. Haben wir nur 3 Emeralds im Gesamten? Ja, ich glaub, das ist Mobdrop ist da. Fehlt damit zum Mobdrop hin, oder nicht? Ist Ich bin jetzt persönlich nicht ganz sicher. Oder bei Werkzeugen? Nein, dort haben wir noch den Pfeilbogen. Wir haben 2 so halb kaputte Pfeilbögen. Du bist schon wieder am XP abstauben, hä? Ja, aber hey, ich möchte wieder mein ursprüngliches Level ergattern. Okay. Essen dann essen. Ich tu mal noch die vorigen Schaufeln und so da rein. Brauchen wir jetzt nicht. Dann nehmen wir doch noch. Hey, ich kann vorher alles raus. Blöcke. Da, Dreck haben wir sicher auch irgendwo. Erde. Dann haben wir irgendwo sicher noch Werkzeuge. Ich tu mal die Pilze auch zu essen rein, wenn wir sie noch nicht essen können. Ja, das habe ich jetzt schon wieder. So, wo soll ich Ding zeigen? Aha, geht da nicht so blöd. Da jetzt in Ordnung erstellt, gell, nur so. Falls du es nicht gemerkt hast. Nein, hab ich nicht gemerkt, sorry. Blöcke durch das rein und die Werkzeuge in den Kessel. Gibt so einen Mod, da kannst du alles so gerade von selber ordnen mit irgendeinem Mausklick. Tut es dir alles so schön ordnen. Ja, ist ja gleich. Wir sind ja sehr ordentlich auch so. Ja, genau. Wenn wir noch das Schild in die Hall of Wall machen, oder wie heißt die? The Wall of All. Welches Schild? Musik und MP Dragon. Die ganze Woche und seit immer. Wenn wir jetzt ein Wochenschild machen. Nein. Oder ja, Mining Week. Oder so. Also als Erinnerung oder so. Können wir ja wieder wegnehmen, wenn wir es unnötig finden. Ja. Mach mal. So. Was ist überhaupt? Ja, die Wand. Ist auch, Woche. die Wand auch alles so ein bisschen steht, so was wir haben. So. Ja, wir sind sowieso fertig jetzt mit der Folge. Folge, was bis was ist das eigentlich gewesen? Was? Ich gehe rauf. Das war die Mining Week gewesen. Ja, schon, Von 1. April bis 7. Nein, 5. April. Aber Folge, weißt Mining Week. du? Ja, Folge, warte schnell. Ich Ja, muss also, schnell. Ich schau nachher gerade nach, wenn ich da oben bin. Ich schau grad schnell nach. Also ich kann selber gerade. Ja. Wie schaust du es jetzt nach? Voll im Internet. Du gehst jetzt sicher schnell ins Internet. Also, Folge 15, 16, 17, 18 Folge und 15, 16, wo wir Diamanten gefunden haben, 17, 18 und 19 sind wir jetzt dran. Also, aus dem Game rausgegangen. Ist mir chillig so. Dort hat's noch Eisen. Kohle. Scheißegal. Ich würde mal sagen, tschüss, oder? Ja, wo bist du überhaupt? Ganz Warte. oben auf dem Baum oben. Wo bist du auf dem Baum oben wieder? Ja. Schon wieder fleissig Eier gelegt. Es kommt wieder kein einziges Huhn raus. Also ich mach mal fertig. Gut. Tschüss. Tschüss.